Wo mit dem Bike weg sind, wo die Gruppe verloren haben. Ah, Wo immer ja. da den Raum haben da. Einer immer der gleiche hintereinander, so gesagt. Ach Aber du am Schluss- Scheiße, die sind jetzt bei dir mit dem Bike unterwegs. Ja, Episode 9 bin ich. Das heißt, sie sind immer noch mit dem Bike unterwegs, gell? Nein, die Frau ist jetzt tot. Sie ist vom Zombie gefressen worden. Nach dem Traum. Aha. Weil, ja, sie ist bei dem Haus gewesen, er ist irgendwie genau dort auftaucht. Das heißt, Horde seid ihr noch nicht. Doch, die Horde, die Die ist ja Horde beim, schon. Die hast du gesehen. Eben, Genau, das habe ich gemeint, Bro. Das habe ich gemeint, wo ich gesagt habe, der Fluss ist erst der Anfang. Ja, eben, dort beim Schusscamp sieht man die Zombie-Horde ja schon. Der andere sieht es mit dem Satellit und gibt eine Warnung raus. Ach so. Das sind jetzt schon eben der Schussstand. Ah, das Der ist schon zweite dort gewesen. Ah, okay. Episode verstecken sich ja eben während der Horde in dem Leichenschauhaus. Voll. Und der dritte nach der, wo ich jetzt bin, wo die Horde nicht mehr rum ist, ist eben die zwei mit dem Bike, wo jetzt die Frau tot ist. Ja, okay. Weil es sind ja beide zu dem weißen Häuschen, dem Gebäude rein, haben wollen reinschauen und auf einmal kommt der Zombie von hinten zu rennen, packt die Frau und frisst sie. Und dann ist sie Ja, Mann. Und der Weggesnackt. Traum ist vorbei, oder? Das ist kein Traum mehr. Ah, C-Nation ist einfach so geil, Mann. Ich schwöre, ich liebe die Serie. Es hat nur ein paar Special Effects, was ganz am Anfang in der ersten Episode ein bisschen besser hätte können machen. Ja gut, weißt du, sie ist nicht so gut finanziert, die Serie. Doch, wie ich gesehen habe, ist die von der Fernsehgruppe, also vom Fernsehsender Sci-Fi. Ja, Das aber habe sie ich ist jetzt nicht so finanziert wie zum Beispiel Walking Dead oder so, meine ich. Aha, ja, Walking Dead hat auch nicht viel Sci-Fi drin, ne? Du meinst Die Special Effects. Ja, die Special Effects. Ja, voll. Aber sie haben halt genug Cash, weißt du, dass sie das können alles mit perfektem Make-up und so und Requisiten mit falschem Blut und alles. Und das Zeug kostet halt viel, das kostet extrem viel, Bro. Und das, weißt du, das musst du halt auch alles noch können finanzieren. Jetzt mittlerweile ist es auch wieder besser geworden. Obwohl ich muss sagen, so, also ich finde, am besten sind die Effekte so dritte Staffel. Aber sie machen halt auch alles wirklich ein bisschen auf Fun. Und darum nehmen sie das auch nicht sehr ernst, weißt du? Also du sollst auch ein bisschen darüber lachen. Es ist ja ein bisschen eine Ja, die letzte Staffel ist Trash-Serie. immer ein bisschen schlimmer gemacht. Also, Ja, also, nein, in der dritten Staffel, das ist eben ein bisschen besser, finde ich. Dort sind die Effekte am besten. Und in der vierten sind es wieder ein bisschen. Ah, ja, weißt du, was ich meine, oder? Voll. Ist so ein bisschen ein Auf und Ab dort. Aber ja, da stimme ich dir zu. Die Special Effects, die sind nicht die besten. Also da der riesige Sandsturm hinter der Horde, das ist schon ein bisschen, ja. Ja gut, teilweise auch, weißt du, wie so Körperteile wegfliegen und das Blut rausspritzt. Es ist so meh. Aber es ist halt witzig. Voll. Ah nein, scheiße, jetzt hatte ich die erst für nachher wollen. Ach. So. Ja, Ja, du ey, geht's ich halt. geh schnell duschen und posten. Mach das, mach das. Dann komme ich wieder. Voll. Und damit übrigens noch Sali zusammen und willkommen bei einem weiteren Stream von Dauntless. Mit mir, dem Green Jay, und wie ihr ja gehört habt, nachher auch wieder mit dem Smoker. Voll. Bis bald. Bis dann. Ciao, ciao. Also ich bleib schon in Party und PS grad. Ja, voll easy, voll easy. Jo, bis dann. Bis dann, ciao, ciao. So. Dann machen wir mal schnell eine Leihpatrouille. Die, das sind ja easy. Neutrales Patrouille Troll, getrilltes Troll, oh trilly Troll. Oh, Match gefunden. Dann brechen wir, hoppla, brechen wir auf. So. Ja, wunderbar, wunderbar. Jo. Und dann, was nehmen wir da? Das ist ein Shrike. Ja. Dann würde ich sagen, nehmen wir die da. Oder nehmen wir den? Ja, mit denen können wir, glaube ich, besser ausweichen. Wir nehmen die da. So. Gut. Jo, sehr gut. Dann suchen wir mal. Okay, da geht's einfach nur runter. Da hat's Pilzli. Pilze, Pilze, Pilze. Hopp, nein, nimm dir. So, gut. Jetzt die Frage der Fragen, wo ist der Shrike? So. Shrikey Boy. Signor. Ihr hört da was? Da hinten. Das ist er doch, oder? Oder ist das ein Felsen gewesen? Nein, das ist der Shrike gewesen. Ja, Mann. Ey, Ficke. Aua. Au, jetzt Kopfverdammt, Alter. Aua. Aua. Du Hurensohn, du. So. Ja, was? Ja, was? Jetzt, Mann, wieso weicht der nicht aus, wenn ich das drücke? Aha, weil ich keine Ausdauer habe. Aber Scheiße. Aber What the fuck? Habe ich gerade gesehen, wie irgendwie meine Füße in die Luft hochgeschaut haben. Aua. Aua. Jetzt nimm das. So. So. Jetzt ist er abgehauen. Okay. Ja gut. Ja, nein. Ich bin ja nicht irgendwie Jumpmaster 3000, da komme ich ja nicht rauf. Jo, aber wo ist denn der gelandet? Da hinten. Okay, ja, ich sehe schon Bäume mit Luftflügen und so. Hey, man muss ja alles demolieren. Ha. Oh. Ah, fick, jetzt will mein Fernseher abstellen. So. Au. Haha, in die Klöten. Jetzt haben wir ihm wohl gerade die Eier gebrochen. Das muss weh da haben. Ja, jetzt läuft er auch ein bisschen gebuckter, seht ihr? Ja, ich glaube, da leidet gerade jemand. Aua. Hast du es? Ey. Wo ist die Quelle? Da hinten. Was ein Bastard, Alter. So, und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Hä. Aua. Schön. Aua. Sehr schön. Geben dieser Drecksau, dieser. Aua. Au. Verdammt. Ah, hast es. Ah. Scheiße. Gut. Und rum. Jetzt dreht's die ganze Zeit, toll. Easy, easy. Neutrale Kugeln haben wir bekommen. Tipptopp, das haben wir gebraucht. Also, ich weiß, dass wir die bekommen, darum haben wir ja Patrouille gemacht, aber you know. Da, ich kann will sagen, für das haben wir Patrouille gemacht. Super, top. Die haben wir jetzt. Hat sich doch gelohnt. So. Und kommentiert, Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. So, weh, der Dragus hat geschrieben, gib ihm, Brudi. Und der Mike hat geschrieben, hi, jo, Digi, was geht, was geht. So, Dragus, wie sieht's bei dir aus? Kommst du später auch wieder? Also später, ich meine so, weißt du, dann so zu Abend, so, weil ich gehe neben noch go essen mit der Mutter und komme dann so wahrscheinlich etwa gegen die 10 wieder zurück. Und falls du dann noch on bist, dann kommst du sicher, oder? Sehen wir dann. Ich frage dich dann nochmal. Ich habe jetzt im Fall auch nicht so überlegt, als ich dich gefragt habe. Ich habe zuerst vergessen gehabt, dass ich noch go essen gehe. Ist mir während dem Reden so wieder eingefallen. Was habe ich jetzt eigentlich wollen machen? Egal, gehen wir einfach weiter Patrouille machen. Fällt mir dann schon mal wieder ein. Heute noch GTA. Mal schauen. Mal schauen. Ich weiß es nicht. Nein, warte, fuck, shit, ich hätte sollen Stumpfe machen. Scheiße. Ja, machen wir nachher Stumpf. Das habe ich einfach heroisch gemacht. Super. So automatisch. Ja. Gehen wir gucken, was das ist. Vielleicht eine große Fisch. Wer weiß. Wey! Mike, was geht, was geht? Jetzt haben wir zwei Mike. So, und sind natürlich jetzt auf drei Zuschauer. Das freut mich. Wunderbar, wunderbar. So, und Karabaken, Karabaken. Was nehme ich denn da? Was nehme ich denn da? Diese. So. Me ready? Ja, Mike, du bist der Erste. Du bist der Erste, Bruder. Der erste Mike in meinem Streams war Mike Stink. Der zweite Mike ist der Mike Oberholzer. Wir haben Schweizer Mike und wir haben deutschen Mike. Original war der Deutsche und jetzt haben wir den zweiten, den Schweizer. Was mich natürlich sehr freut, weil jetzt so mehr Schweizer da sind. Das ist voll nice. So, okay. Also, Heide, gehen wir go fighten. Ah, nice, nice. Hat's mir nicht angezeigt da, du, wo ist denn das Viech? Hilfe. Ja, aber hä? Hä? Ah! Bin ich da ja vorbeigerannt? What the fuck? Hä? Aua! Bin doch ausgewichen, Mann! Digga! Digga! Unfair! Fucking unfair! Oh, wir sind auf 4 Zuschauer. Herzlich willkommen. Aber nein, teilweise kommt es mir wirklich so vor, als würde er damit einberechnen, dass wir jetzt dann gerade werden ausweichen und dann schießt er vor uns an. So, da hat's noch Pilzli zum Einsammeln. Oh, Mike glaubt an mich. Danke, Bruder. Ja. Geben, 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 geben. Oh. Es ist ein Geben und Nehmen. Aua. Aua. Das ist aber gut, Alter. Du Fickfotze, du, Mann. Hure Schlabberviecher. Hey, es reicht, Mann. Das Reichsadler mit den Witzen. Digga, Digga, und schon wieder trifft er mich! Und wir sind auf 5 Zuschauer. Herzlich willkommen. Uäh. So viele dreckige Fliegen hier. Denn wenn Fliegen hinter Fliegen fliegen, dann sieht das so aus. Oh. Ah, warte, da liegt noch etwas. Oh, nice. Au. Oh, du Fotze! Da liegt ja noch mal einer. Heftig. Gracias, señor. Keine Beleidigungen, ja? Ja, Mike, da weißt du, da bin ich der falsche Kanal, wenn du keine Beleidigungen willst. Ha! Killt du Hurensohn! Jo, ja gut, mein Rang E, Team Rang A. Ups. Naja. Ja, gut. Dann Down-Syndrom wir weiter, Down wir weiter. Und ich würde sagen, wir machen nachher ein bisschen wieder die normale Patrouille. Vorher habe ich noch Neutrale gemacht, dann würde ich sagen, machen wir jetzt da Brand. So. Brand Patrol. Patrouilliertes Patrol. Was patrouillieren tut. Introlliertes, trolliges Troll. Oder so. Ah, Leute, geil, Alter. Wir sind schon auf 184 Abonnenten. So geil, Mann. Einfach nice. Danke euch vielmals für das, ja. Freut mich mega. Hätte ich nie erwartet. Wir sind jetzt tatsächlich schon ganz kurz vor den 200. Und ich mag mich noch gut so an die Zeit erinnern, wo ich gerade angefangen habe und so 5, 6 Abonnenten hatte. Alles meine Kollegen gsi, die gefunden haben, so ja, ist okay, von mir aus, ich schaue mal rein, was für Scheiße du da machst. Und dann, irgendwann hat's dann angefangen. Dann sind's mehr und mehr geworden. Und jetzt sind wir dann schon bald 200. 200 Ehrenmänner. Und Ehrenfrauen natürlich. Also, kurz gesagt, 200 Idioten, Mann. Shit. 201 mit mir natürlich. Ich bin Idiotenbaba. Also das ist natürlich klar, oder? Also, so, was nehme ich denn da? Diese. Nehme Schwert von Eis. Aber gefällt mir nicht. Mache diese. Oder diese. Eisschwert ist halt blau. Sehr anwenden. Diese ist gut. Gutes Idee. Eisschwert ist blau. So. Milady, I am so ready to do this. Let's get it started in here. Huh. Come on, no workout. Oh, I feel with you. Me neither. I don't do workout. No workout for me. You. Der geht genau den gleichen Weg, wie ich will gehen. Drecksack. Ah, jetzt nicht mehr. Ha. Hui, hallo. Haha. Aua. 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 Mann. Ach, komm doch zu mir. So, du böses Hundi, du. Ey, ja, sammle alle, du Wichser! Du Wichskopf, du Mann! Ey, was? Weißt du, und dann kannst du ja nicht mal etwas, du Hurensohn, du Verdammte! Ja, macht ein voll voll. Bevor der die einsammeln kann, nimm halt ich alle, du Wichser. Aua. So, keine mehr für dich. Scheiße, jetzt hat der Wichser eins bekommen. Verdammt. Na, come on! Huh. Ach, come on. So. Keine für dich. Nimm das, Digga, nimm das. Nimm's. Schön. Keine für die Drecksau da. Abgehauen. Okay. Er ist zwar wahrscheinlich da oben, ha? Oh. Nein. Yes. Na, was da hinten? Okay. Ja, gut. Yeah. Sorry. Jetzt beweg dich doch. Na, dort. Okay. Das ist der andere. Ah, der ist schon dort, okay. Weißt, ich hab gedacht, er hat daraus gelernt, dass ich das vorher gemacht habe. Nein. So, Mobbing. Ah, Mann, come on. Mobbing. Klappe. Nice. Oh. Ah, fick dich doch. Aua. Oh, Pilzli. So. Ja, jetzt hat es einfach übersprungen. Mann. Hallo, ich habe nur einmal gedrückt. Drecksack. Easy. Nächste Runde, ja. Patrouilliert Troll. Forest. Yeah. Aufbrechen. Oh, aufbrechen. Wir brechen auf, wir brechen auf, aufbrechen, aufbrechen. Ups, das habe ich nicht wollen. Ich kann das da wählen und so. Und dann Fuego. Fuego. Und dann. Ja, aber Fuego müsste ich doch noch den da haben. Weiß nicht, ob das besser ist. Egal. Passt schon. Brechen auf, brechen auf. Aufbrechen, aufbrechen. Aufbrechen. Mhm. Aulrichs Zuflucht. Okay. Ist das der Name von der Insel oder was? Au. So, ich habe meine Gong aufgefüllt. Sehr gut. Ah, nein, ah. Oh, da hinten. Ja, ich sehe. Okay. Komm her. Nehmen wir diese. Hurensohn, du. Nicht da runter. So, muss ich ein. Ah, nein, scheiße. Ah, das glaube ich doch nicht, ey. Alter, das ist doch nicht dein Ernst. Genau in dem Moment, wo ich mich will heilen. So ein dreckiger Hurensohn, Mann. Ja, gehst mal ein bisschen weg, so kurz heilen. Aua. Au. Nein. Komm. So. Oh. Halt die Schnauze. Nein. Ach, jetzt come on. Sollen die sich da schnell heilen? So. Und ich habe kommentiert den Kommentar von Kommentaren, den Kommentar, die Kommentaren, den Kommentar, Kommentaren. Uno momento. Uè, Dragus! Ist ja auch wieder am Zuschauen. Uè. Ah, dort oben. Okay. Me coming, me coming. Oh. Ja, Ficke. Das war nicht spät gedrückt. Aber doof. Das habe ich mir jetzt anders vorgestellt. Ah. Doof. Ja, Ficker. Stimmt, gar keine Reichweite. Hochgedownt. Easy. Hangar. Okay. Okidok. Okidok. Und immer dran denken, genug trinken, meine lieben Zuschauer, oder? Ausser du, der August, du solltest vielleicht ein bisschen weniger trinken. Was hast du gesagt? So 6, 7 Liter am Tag? Shit. Also ist natürlich gut für dich, aber ich denke nie daran, so viel trinken, Mann. Ich vergesse es immer, Alter. Ich habe zwar direkt neben mir immer Wasser, aber ich denke nie daran zu trinken. Keine Ahnung. Okay, gut, jetzt als nächstes, was machen wir? Okay, komm, wir schauen jetzt erst mal da rein. Was brauche ich alles noch? Ach, ich weiß nicht. Ach, nee. So, dann, was brauche ich da alles noch? Ah ja, genau. Stimmt, da müsste ich ja mal noch den Dings machen da. Einmal, bis ich das habe. Und dann irgendwann noch der, wie heißt der? Wie heißt er? Resakiri. Genau. Für das hure Exoskelett. Don't get yourself killed. Wisst ihr was? Wir gehen jetzt just for fun mal ein bisschen hart sterben. Einfach so. Einfach, weil wir rein können. Was bist denn du für ein komischer Siech, du? Hi. Hallo? Ich höre was. Hallo? Hallo? Ihr hört da auch was, oder? Stefan? Ja. Jetzt gehen wir ein bisschen sterben. Einfach weil ich ja Bock habe, Mann. Schauen wir da mal noch rein. Was kann man denn da noch so? Da könnte man mal raufhauen, aber da wäre es gescheiter, wenn man dort da ein bisschen raufbringt. Ah, stimmt, Stumpfe bräuchte ich ja noch. Dann könnte ich dort da wieder raufhauen. Ist das warm, ey? Aha. Match gefunden. Ja. Hola, señor. ¿Cómo está? ¿Está bien? Warm. Warm, ist da warm. Okay. Ja, das kann passieren. Und die jetzt ein bisschen zu schnell den Hang drauf. Ich mag nicht mehr atmen. Ach so, ja, das gibt's, Brudi, das gibt's. Weißt du, zum go einkaufen ist einfach, dort geht's 40 Grad ab. Wenn du heimkommst, geht's 40 Grad rauf. Ja, das ist so, ja. Das ist shit. Halt jetzt eine Woche die gehockt, die Raucherlunge, fuck. Aber jetzt gibt's ein feines Bier. Oh, die Schifteli und dann noch das dritte, weißt du. Oh. Heroisch, oder wie? Heroisch Plus. Die Scheiße. Ja, schon. Ausrüstung. Dann nehmen wir das neutrale Schwert. So. Haben wir noch den. Ja, zwar nice, so hat es ein bisschen mehr Ah, mit dem Reichweite. Controller. Mann, oh. Was ist denn los hier? Was denn? Ja, bei dir? Was ist denn los? Ah, der Controller ist schnell am Boden gefallen. Ach so. Schütteln ein bisschen aus, dass Staub rausgeht wieder. Ja, schütteln, schütteln. Schütteln, schütteln. Ich habe mal gemeint, weißt du, der Touchpad von der Mitte, dass der buggt mit dem Optionsknopf. Und dann hat es mir gleichzeitig eine Woche hinterher auf dem anderen Controller gemacht. Dann habe ich ein bisschen hin und her gedingselt, rumgepustet, ein bisschen Knöpfchen gedrückt und geschüttelt. Und dann ist einfach ein bisschen Dreck rausgegangen. Und seitdem laufen sie wieder einwandfrei. Okay. Zum Glück habe ich es nicht über die Garantie laufen lassen, sonst hätte es mir noch verrechnet, dass der Controller gar nicht kaputt ist oder buggt. Cool. Du. Ich mache einfach mal schnell ein bisschen Patrouille. Trill True. Solange du dort in der Quest bist. Oh. Nein, ich müsste jetzt auch mal schauen, alle aufleveln, all die Sachen. Aber ja. Also. So. Aua. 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 Mann. Aua. Hey Mann, deine Farbe kannst du machen, wenn du alleine bist, du Volltrottel. Das muss ich nicht machen, wenn du alle anderen am Warten bist. Spargas. Ficken. So, die sind beide down. Ah, komm. Oh, ah. Nehmen wir nochmal eine. So. Was? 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 Okay, der ist down. Digga, was sind das für Babos gsi, Mann? Ja, ist doch cool. Ja, heftigst. Geil. So, Quillshot, zeig dich. Alter! Cranky Babos, Mann. Ich bin kein einziges Mal down gegangen. Das nenne ich erfolgreiche heroische Plus-Patrouille. Schön, schön, erstaunlich, aber schön. So, und jetzt mal noch kurz da reinschauen. Also was brauche ich jetzt noch, um da das Valomir Schwert machen? Weil das bräuchte ich eigentlich schon mal so eine Lichtwaffe. Ah nein, ich habe es schon gemacht, ich muss es nur verbessern. Ach so. Okay. Stumpfe Argstein. Gut, das können wir uns, glaube ich, merken. Nein, wahrscheinlich nicht. Egal, ich mache jetzt einfach gleich nochmal eine Heroisch Plus Patrouille, weil es gerade so schön war. Alter, ich schwöre, wie die dem Viech gegeben haben. Babas, Mann. Und wie war denn? Oh, eine Miezekatze. Hallo Miezekatze. Brave Miezekatze. Oh, so süß. Hab noch nie gesehen Miezekatze mit Hörner, aber ist okay. Ist okay. Oh, Match gefunden. Herbrechen, aufbrechen. Ja, jo, ja, jo. Oh, Resakiri. Gut, ah, der ist leicht. Hä? Ja gut, dann kann ich da ja eigentlich gerade das Schwert behalten. Eine Lichtwaffe habe ich nicht. Ja, keine Ahnung, wenn wir das. Ich weiß halt auch schon wieder nicht mehr. Ich glaube, das Viech ist so ähnlich wie der Dings da, Bums da. Wie heißt der? Was haben die neu? Ja, der eine hat auch ein Langschwert. Okay, das macht mir schon ein bisschen Mut. Ja, ich glaube, das hat so ein bisschen Movement-Style und auch so, ist so, glaube ich, ein bisschen im Style wie der Dings da, der Karabaken. Einfach mit so einem Schwanz oder ja. So einen langen Schwanz. Habe ich sonst so eine Libelle mit langem Schwanz, glaube ich. Bin mir jetzt aber eben nicht mehr sicher wegen dem Movement. Ja. Immer alles sammeln. So, wunderbar, wunderbar. Puff. Ja, genau, das ist das Viech. Bäm, hat er Aua. knockoutet mit Schwert. Yeah. Au. Nein. Zweites Horn ab. Yeah. Quickshot, du wirst auseinandergenommen. Nice. Ficker. Down. Scheiße. Und dank Samasuku. Jetzt helfe ich dir doch ab. Aua. Oh oh. Oh yes, daneben. Schön. Mann, come on. Alter, das Ding hat so einen langen Schwanz und wir treffen den einfach nicht. Scheiße. Ja, nein, ich habe den Schwanz nicht abtischen. Tot. Hm. Ja, ihr müsst Dankeschön. halt damit ziehen. Als Vogel. Ja. Yeah. Boah, doch nichts bekommen. Die Stosszeit nichts bekommen, was ich brauche. Schön. Ah doch, da, angetautes Rückgrat. Ja, ich habe meine Waffe weitergelegt. Also nein, herstellen. Aber ein neuer Griff. Aua. Ah, ju. Da ist er. Nein. Und die anderen beiden sind dort unten. Dankeschön. So. Hä, nein, ich hab nicht das Richtige bekommen. Fuck. Okay, dann muss ich noch auf den Schwanz kutschen. Ein rauer Schwanz da. Oh, nein. Mann. Au. Ficker. The fuck? What happened with you? Nein. Matsch, geh wo denn? So. Nein. Oh, Hau doch nicht immer daneben. Au. Scheiße. Nein. Oh. Läuft. Au. Glück gehabt. So. Aua, Scheiße. Nein. Scheiße. Ah, fuck. Tja, das hat nicht funktioniert. Ja, doof. Egal, jetzt brauche ich Stumpfe. Sorry. So, gut. Dann Smoker, wie sieht's bei dir aus? Ich bin gerade da an einer Eule dran. Okay. Schon abgehauen oder noch nicht? Ah, der wird gar keine Zeit haben zum Abhauen. So wie der Ah ja, Kollege voll vorher. easy. Ja, dann warte ich doch. Ah doch, er ist abgehauen. Oh, die Ja, Sau. was? Ja, der kann ja fliegen, der haut schneller ab. Drum. Und der ist gerade irgendwo da oben. Oh ja. Ja. Ach so. Use this wisely. Get some use out of this. That's all she wrote. Ah, Ficke. Ich brauche noch Teile vom Deadfrost Boreus. Ja, voll. Du auch? Scheiße. Ja, um die Laterne verbessern. Nein, nicht Laterne. Da das Eisteile, die ich in der Waffe drin habe, oder sonst jegliche Boreus-Waffen und Na, also müssen wir nachher wohl oder übel Boreus machen, ha? Ja. Also ich weiss nicht, wo wir gegen das Viech haben, ehrlich gesagt. Ich finde das voll billig. Nur weil, ja, die Eisrüstung dran hat und die anderen müssen kaputt machen. Ja. Ich finde das wirklich einer der billigsten Gegner jetzt hier in dem Game. So. Ja, was? Inklusive der, wie heißt der Valomir. Also ja, nein, Valomir ist einfach nicht billig, der hat schon geile Moves. Das ist nice Aber einfach. wo eben die Langsamkeit, die er angreift und alles. Außer die Hügel ist das Einzige, was stresst. Oh ja, er ist tot. Cool. Bonus! Wow, 7 Minuten. S plus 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 S plus. S plus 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 S plus. Jo. Da ist im Laden. Go on, get slammed. Sagst, wenn du in der Stadt bist, dann kann ich die. Ah, bist schon. Ja, hat gerade geladen. Jo. Oder jetzt annehmen Knopf. Super. Ah, bin da. Boah, shit, jetzt brauchen die beide Stunde 30 zum Trainieren. Fuck. Ja, was? Wer macht was? Nein, da in dem Zombie-Game brauchen sie jetzt eine Hand, anderthalb Stunden, um ein Level zu trainieren. Ja. Feuer? Ist ein Feuer? Ja, da hat er den Baumstamm. Wenn wir den ja auch mal wollen. Oh, Herr Kollege. Der ist teuer. Oh, dort ist er ja. Nicht, der geht weg, obwohl wir da schon Flair machen sind. Man, sind die blind oder was? Ja, Mann, die Bomber machen schon viel Schaden, Alex. Okay, er hat sie Weißrüstung getragen. Ah nein, noch nicht. Wieder. Jetzt. Ja, ein Bomber ist explodiert gerade bei ihm. Boah. Ja, Mann. Ja, ich finde es eben geil, da mit dem Dingslift kann ich gerade hure viel von dem Kleinen angreifen. Ob der Blau, ah, da ist er. Oh, Bombers, die müssen wir zu ihm schicken. Yeah, Mann. Schön. Beide hatten Gut gemacht, da Mann. meinen Bonus mal ablassen. Okay, jetzt habe ich keinen mehr. Nein, mein erstes Leben. Das ist ums gratis Leben. Aber Wow. Scheiß Bomber. Mhm. Scheiße. Mir verrutscht. Jo, Oh, bin der ich gut. ist. Aha, okay. Ja. Nö, ihr drei Bomben gerade was im Schwanz, genau. Nein, wieso hat er jetzt müssen weg? Er hat alle drei kassiert. Du scheiß Boreus, du. Drei Bomber für dich. Drei, wären's gut. Drei. Ja, aber ich habe gerade nicht dran. Und der Trank, der langsam immer heilt, ist ein Scheiß. Ich muss den wieder raus. Danke. Ja, was? Troller ist alle gewesen. Ja. Ja, nur die 300 Schäden machen da. Oder vor deinen Leuten. Nicht weg. Scheiß Leute. Ja, was? Schön. Aber Ah nein. Oh, das Controller. Oh, voilà. Ach du, mach den Schwanz hin. Okay, ich muss kurz warten, sorry. Oh, hallo. Nö. Okay, der Mad Dog hat kein Leben. Oh was, wer hat jetzt alles genommen? Fucking Yellow Banana. Mann, die Leute, die sich einfach alles nehmen, das sind so Du musst einfach auch, sobald du siehst, dass ein paar dran sind, einfach auch angehen und X drücken. Einfach drauf bleiben, kommst schon auch über. Ja, aber ich schaue nur, dass wer er gerade am wenigsten Leben hat. Und falls einer halt doch kein Leben mehr braucht oder will, dann nehme ich es mir. Ja, du, ist jedem sein Problem, soll jeder selber dort reingehen. Du musst nicht du drauf schauen. Es hat, solange es hat. Oh, jetzt hier scheint es wirklich wieder. Jetzt. Boah, ein paar Bomber, nicht. Ja, da hinten hat es Schütter. Schütter! Scharfschützen, Brudi, Scharfschützen hat's da. Im Fall. Ah, da ist der Blau. Von meine. Mobbing! Mobbing! Ah, ja. Oh nö. Ich stehe auf, ist schon gut. Ja, der Ah. eh keine Chance. Ja. Jo, jo, fucking Typ. Yes, psionische Schuppe habe ich eine bekommen. Brauche aber zwei. Scheiße. Ich auch. Hat zwei. Geil. Oh, Dreadfrost Splitter. Episch. Zweimal. Yeah. Ja, psionische Schuppe auch zweimal. Geil. Und Hufsplitter. Jetzt brauche ich Ja, Dead Frost Splitter brauche ich auch noch eigentlich. Ja, aber die können ja ganz von allein. Da komme ich immer hure viel von diesen Splittern, von egal welchen Viechern. Na voll. Ich bin bei den meisten schon fast auf 200 Stück, weil ich praktisch nichts mehr davon brauche. Nein, das haben sich ein bisschen die Perks, oder also, nein, die Dropraten. Ich weiss auch nicht, wie sie das kalkuliert haben. Na schon. Ready to ship out? Eiswaffen gehen. Good ship will always bring you home. Das Pistole. Get some use out of it. Use this wisely. This turned out out nicely. Yeah, meine erste Shrike Lanze ist auf plus 6. Juhu. Ja was? Was fällt mir da jetzt für? Ah, Eisfrostkugel. Ich könnte meinen Speer verbessern. Voraus. Ja. Oh, scheiße. Da brauche ich auch Kugeln und dann nochmal zwei Stachel und zwei Hörner drin. Leffi. Boah. Shit. Put this to good use. Nein, meine stärkste Waffe ist jetzt mein Schwert vom Drask. Auf Stufe 9. Ja. Adventure awaits. Aber ich finde das geil, jetzt, wenn ich da den Rotatorangriff drin habe. Der ist Hammer. Oder da der Kreiselangriff mit dem Schwert. Du kannst, wenn du den ganzen Kreisel gemacht hast, oder? Und zunderst bist von dem Energiebalken, der runtergeht, oder? Genau dann nochmal R1 klicken und dann macht er so einen Hieb, wo eben, wie gestern habe ich das ja auch gesehen. Ich mache etwa 1300 bis 1500 Schaden jedes Mal. Slayer. Vielleicht 800, der kommt drauf an, oder gerade Volltreffer oder nicht. Cool. A watcher's duty is to knowledge. Da macht man nochmal ein bisschen stumpfe Patrouille, ja. Also da Schock, ich meine Schreckenspatrouille. Jetzt ist gegangen. Geschocktes, trolliertes Pat-Pat. Jetzt bleib doch mal da auf dem Pfosten, du blöde Spieler. Genau. Sauhund. Ah, jetzt hätte ich es fast auf das Dach geschafft. Fitti. Dann wir wieder rauf. Ja. Ja. Bäh. Shit. Always sunny in Ramsgate. Wo ist das Lied? Ich weiß es, ich kenne Weiß es noch. nicht mehr. Scheiße, Weiß es echt es kommt mir hure bekannt vor. Die müsste ja wohl noch weitermachen. Scheiße, jetzt habe ich das Falsche verbessert. Jetzt habe ich wieder. Ja. Ich schwöre. So, dann nehmen wir da unsere Eisaxt. Wunderbar. Mhm. Ah, der Scharok. Genau. Das Mobbing-Opfer. Nein, der ist auch voll easy mit dem Speer zu machen. Pieks, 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 ich pieks dich tot, du Drecksau. So in dem Stil, oder wie? Go, go, Schmucke Ranger. Wurdest aufgespießt. Da er ja brennt, ist er ja bereits hoffentlich durchgekocht. Hoffentlich. Ja, eh. Dann aufspießen und machen. Jam, jam. Oder vielleicht ist das Fleisch, das du einfach nicht kochen kannst. Das wäre kacke. Oh ja, das wäre extrem kacke. Ja, hey, falls du mit Feuer nicht kannst kochen, dann machst du halt einen Frostbrand, hä? Ja, voll, stimmt. Was anders? Frostkocher. Ja, wer weiß, wenn du so Lavafleisch so kochen kannst, wär doch was. Ja. Da unten ist er, am See. Ja, ist hier gekommen. Peak, Peaks, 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 Peaks. Weißt du, Sabri, Sabri, tap, tap, tap. Ah Mann, mach doch ganz. Ich bin mir falsch mit diesen Knöpfen. Jetzt come on. Aua. Und die da. Ich will nicht brennen. Mann, und jetzt was gegangen, wer geht dahinter Ski? Ich schwör. Geht er einfach hinter, Mann. Ich sehe feuchten Dreck mehr grad. Boah, scheiße. Bam. Aua. What bastard. Bäh, piek, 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 piek. So. Ganz ab. Ja, Mann. Boah, dort hinten ist er geflogen. Was soll das? Elementarer Wutschwanz. Ja, ich hab Kugel aber da gehabt. Also da irgendwo. Ja, ich hab sie auch da vorne. Blue. Ey, aber gib's mir. Glimmender Firebrand Schuppen, Stufe Argschein, ethischer Kron, ethische Kronplatte. Nein. Nein. Oh, und da liegen noch ein paar Items rum. Hab ihm grad was kaputt gemacht. Tot ist er. Ja, eh. Okay, wer von allen vier ist da noch so Papa? Also der neben mir da, der Timblaze, der hat auch fette Rüstung, wie ich es gerade gesehen. Shit. Aber so haben wir nicht alles kaputt gemacht, weißt. Nein. Oh, glimmernder Feierbrandschube, eben. Yeah. Viermal. Ram Wiener. Hi, hi, was geht? Willkommen. Genau. Und Jesse zockt. Darf ich mitspielen? Ja, klar, darfst du, wenn du noch hier bist. Ich glaube zwar nicht, ne? Ach Mann. Bin noch da. Bist noch da? Ja, gut, dann gerne, komm her. Dings da, Bums da, sorry. Mein PSN ist in der Beschreibung und der Epic-Account ist in der Beschreibung. Einfach mal kurz reingucken. So, gut. Ja, was brauchst du denn? So, Brudi. Kommen wir da noch Mitspieler rüber? Shrike, ja, kein Ding, können wir. Du hast heute erst angefangen? Ah, alles klar, ja, kein Ding. Dann helfen wir dir doch ein bisschen. Wir müssen sowieso noch die anderen Dinge von den normalen Patrouillen farmen, also wir beide, deshalb kein Problem, können wir. So. Freund hinzufügen. So. Sehr gut. Du hast nur eine Challenge verloren, wie meinst du? So, dann warte mal. Ach so, ja, du bist noch auf offline gestellt. Wird's vielleicht einfacher machen, wenn du hier nicht mehr offline wärst. Ha. Ich finde dich gerade irgendwie nicht, hä? Moment. Ah, so, hier. So. Ah, ups, nein, das habe ich jetzt nicht wollen. So, meine lieben Zuschauer, ihr habt gleich wieder Bild. Tut mir leid, tut mir leid. So, gut. Es ist gegeben und Einladung. Hier, so, Einladung. Eingeladen. Jetzt hat funktionieren getut. Oh, dann muss ich. Hallo? Hallo? Ah, du hörst mich noch gut. Ja. Nein, dann muss er einfach nochmal raus und wieder rein, wegen dem Not-Typ-Scheiß, den ich da gerade gesehen habe. Okay. Mir zeigt es nicht Das mal an, macht dass er er nicht nur beitreten wegen ist. mir. Nein, ich weiß nicht wieso, Ja, das macht's einfach immer noch mal kurz raus und wieder rein, das wechselt manchmal. voll. Manchmal zwei, dreimal musst du das machen. Na, Das ist vielleicht wegen meiner Verbindung. Obwohl ich auch hallo. not Typ 2 bin. Ciao, ciao. Ja, mir hat's jetzt angezeigt, dass er beitreten ist. Aha. Anscheinend mag Schweiz nicht. Ah, Oh, okay, jetzt nochmal zeigt's not mir's Typ auch an. 4. Voll. Ja, das ist schon immer mühsam. Na. Hallo? Oh. Test, Test. Oh, shit, doch nicht. Oh. Yeah, cool. Hallo? Hello. Hallo? Kannst du dich vielleicht bisschen lauter stellen? Ich höre dich so gut wie gar nicht. Bisschen. So, gut. Dann, ja, was dir am besten passt. Also die Einfach, Schweigrüstung ist für den Anfang super, ja. Weil sie ist neutral, oder? Dann kannst du sie überall benutzen. Und ja, der Helm und der Brustpanzer haben gute Effekte. Ja. Ja, kein Ding. Jojo, da helfen wir doch gern. Ah, so. Na, okay, gut. Dann da kurz Portrayal the Troll. Ah nein, warte. Verfolgung. Das ist bei neutral, oder? Ja, voll. So. Jo. Nice, nice. Mhm. Ah ja, I remember. Tja, aufbrechen. Ja, das ist jedem selber überlassen, Ja, das was musst du du weißt, wissen, was du was dir brauchst. besser liegt. Das ist so, musst halt die Effekte mal durchlesen und was du denkst, das passt mehr zu deinem Spielstil, dann nimm einfach das. Also ich benutze oft eben Diskarden. Also eigentlich nur Diskarden. Weil es gibt ein Schild, wo absorbiert und gleichzeitig noch so ein Steintornado, wo Schaden macht. Der Shrike. Scheiße, wieso ist jetzt der Shrike? Ja, wir müssen ja Shrike. Aha, nicht der. Okay. Ich pack das schon noch. Irgendwann. Irgendwann schaffe ich das, irgendwann. Komm on. Ja, da ist er. Hat er mir gerade so einen Willkommens-Hadouken geschickt, Mann. Aua, du Drecksau. Die gerne. Nein, gerade daneben. Ja, wir können dich jederzeit wiederbeleben. Jo, kein Problem. Das geht schon. Der kommt nicht auf die 100%, keine Angst. Oder die Spritzen würde ich oft behalten, für das, wenn das Monster 100% hat. Mit der Agro. Nein, weißt du, er meint wegen dem Bonus, wenn du nicht einmal niedergestreckt wirst. Aha, ja, voll. Ja, dann nimm den Heilbrunnen. Jo. Gönn dir. Oder ich hab da noch ein paar Heilgranaten, falls das klappt. Ja, warte, ich hau mal den rein. Wir kommen jetzt es 12% von dem, was wir ja Schaden austeilen, kommen wir jetzt über an Gesundheit. Oh, so geil. Ich denke, das nehme ich, glaube ich, jetzt öfters mit. Ja, klar. Macht schon Sinn, ne? Two Mobbing-Opfer, du. Damn. Au. Ah, dann wirst du einfach respawned, falls du aus der Map fällst. Aber es zählt nicht als Sterben, also keine Angst. Ah, gut, gut. Da liegt was, ne? Wo? Wo? Da Ah, hier. nö. Ah, nein, ich hab's gerade bekommen, hab ich gesehen. Ja. Ah, okay. Er haut ab. Wohin? Da rauf. Okay. Ja, okay, nochmal eins weiter rauf. Hey. Nochmal eins rauf. Okay. Voll. Ja, voll. Nö. Ja, Schade. gut, aber kriegst ja auch Bonus für nur einmal niedergestreckt. Hm. Aber geh dich mal heilen oder so. Bam! Durch Super Bombe. Oh, der geht noch so etwa eine Minute. Jojo. Alter, das ist noch nix, ey. Voll. Das ist gerade erst der Anfang. Also ich war am Anfang auch locker etwa 15, 20 Minuten jedes Mal bei jedem Viech. Oh, da hat's neues Item. Nein! Oh, zum Glück. Mein erstes Gratisleben. Also halbes Leben. So kein Item. Ja, da im Fluss ist gsi. Ja, bei mir nicht. Ja. Boah, Flügelfutsch. Au. Sauhunde. Bam. Aber wer gibt das Echo? Keine Ahnung. Ich kann alles Echo. Gell? Tot. Ja, easy. Ich komme gerade wieder. Jo. Nö, der ist ein bisschen schwieriger, aber er ist halt langsamer. Aber vom Schaden macht der Skarn leicht weniger. Weil er macht halt mehrere Angriffe als statt nur einen. Weißt du, er hat so Steinplatten und dann schmeißt er seine Steinplatten hin und her. Der einzige Move, wo wirklich fett Schaden macht, ist, wenn er so ein Wirbeltornado macht. Das zieht jeden an von 20, 30 Meter. Muss man einfach wegrennen und so. Ja. Sind, ja, musst einfach richtig treffen, weil die eine Granate wird jedes Mal nachher zu 5, 6 Granaten. Und wenn das gerade abhaut, dann Hallöle. diese Granaten nicht. Also die muss man oft benutzen, wenn das Monster stillsteht, oder? Oder mit Glück auf seinen Kopf zielen und dann kannst du einen Angriff interrupten. Aber das habe ich jetzt auch noch nie geschafft, ehrlich gesagt. Mit der Granate. Muss ich grad, Richtung Seetau schon so mächtige Schüsse, Fähigkeit mit seinem ordentlichen Ja gut, das ist nicht schwer. Die ermächtigten Schüsse kriegst du, wenn du direkt neben dem Behemoth nachlädst. Verursacht 2000 Schaden mit Streugranaten. Ach so, okay, ich habe jetzt Streugranaten. Wo man Lappen herstellt. Frag mal deine Mutter. Nein, das ist nur ein Scherz. Oh, und ich sehe, wir sind auf 185 Abonnenten. Leute, Dankeschön. Geil, Alter, geil. Hey, das läuft ja bei dir. Und Marc, hast du auch ein Abo dagelassen? Nice, nice, Bruder, danke dir. Geil. Ah, das ist schön, Dankeschön. Du? Geil, dann verstehst du's also. Aha, dann müssen wir gar nicht Hochdeutsch reden. Ach so, okay. Jo, und was hast du gesagt, brauchst du Skarn? Ich habe jetzt mal Terra-Patrouille gemacht. Ich hoffe, es kommt gerade Skarn. Entschuldigung, ich habe mich vertippt. Ist okay, Terra-Patrouille. Entweder Scar oder der Karabakh auftauchen. Ja, eh. Was hast du gemacht? Ich habe aus Versehen Schwert kaputt, obwohl ich eine Axt spiele. Ach so, ja, Digga, mach sowieso von allem ein bisschen was, weil du levelst so schneller. Ja, aber das hat aber kaputt. Also, ich meine verbessert. Ein bisschen meines. Ja, mach doch nix, Digga. Weil irgendwann verbessern musst du es sowieso. Du hast ja da die Meisterschaft, wo du alles siehst, was du zu tun hast. Und da steht ja zum Beispiel auch drin, dass du alles auf Stufe 6 zuerst verbessern sollst und dann auf Stufe 10. Und das musst du halt wirklich komplett mit allem machen. Also mach dir keine Gedanken, wenn du jetzt mal irgendwas aus Versehen verbesserst, dann machst du eben die Patrouille nochmal, damit du das Zeug wieder hast. Ah, ey, scheiße, sind wir da bei Karawaken. Nur Joke machen. Ja, oder eine Pistole. Weil der ist oft am Fliegen. Jo. Ich auch meine 84er ostische Pistole benutzt. Jo. Voll. Durch das Elektroschwert. Ja, gut, ja, am Anfang ist nichts wirklich sehr gut, außer die Axt und der Hammer. Die machen schon am Anfang ordentlich Schaden. Ich gucke mal, was man Hämmer Oh, Santi! Du willst ein Lolli? Ja, meinen kriegst du nicht. Aber schön bist du hier. Hi! So, Was heißt, ich Brudi. bin wieder runter? Brudi, du musst nicht dort runter, du musst da raufkommen. Da ist er. Oh. Oh was, jetzt hat er mich interrupted, was? Mann, lass meinen Klingenangriff. Nein, mein Hieb ist daneben. So. Paralysiert. Geben der Drecksau. Hau raus. Was? Ja, Granaten sind immer gut. Jay, du Fischgesicht. Und dann Jay, du Mobber. Ja, mich, sorry. Oh nö. Ah, Ah. das war der andere Virus, ist gut. Aua. Der vierte dann. Ja, geh dich mal heilen. Ah ja, nein, das bist ja du, Smoker. Digga, heil dich mal. Bin ich ja dran. Ah, Mein Trank heilt mich langsam, aber mehr. Ach so, sehr Und ich nehme gut. nicht so Sehr viel gut. Schaden. Der kann mich nicht one-hitten mit der Hälfte vom Leben. Ja, I know, I know. Du fast 500 Verteidigung. Chillig. Ah, kann ich. Oh Pino Mann, wenn er die 500. Bienen macht, dann interruptet er meinen Angriff. Das Arschloch. Das sind keine Bienen, das sind Fliegen. Denn wenn Fliegen hinter Fliegen, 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 Fliegen nach. Bam. Der hockt jetzt doch sicher da unten, oder? Ja, da mit unten ist er. R3. Und kannst auch am schnellsten mit R3 wieder rausholen, statt einen Angriff verwenden. Oh, da hat's neues Item. Cool. Her damit. Ja, wenn du genug schnelle Waffen dabei hast, ja. Ja, mich nerven bei diesem Viech nur genau diese Klingenangriffe, wo er macht. Weil amix sind sie unsichtbar, sie tüpfen einem gar nicht, aber man kriegt Schaden. Wie der Typ da. Ja, voll. Jetzt komm da nicht auf, fucking Viech. Wo ist er? Ja. Heilgranate. Ja, das ist das Problem, amix, dass das Teil random auf jemanden geht und nicht der, wo am wenigsten Leben hat. Ja gut, dann stell dich mal irgendwie so hier dahin. So. Ja geil, jetzt mache ich neue Flair, ich da. Ja, jetzt kommt der extra zu mir, dass ich ihm gleich noch angehen. Nö. Eben diese Angriffe nerven, weil irgendwie man müsste ausweichen können und unverwundbar sein in dieser Zeit. Aber nö. Nur dieser Karabakh hat das Gefühl, er darf anders. Aua. Halt da hast es, du Missgeburt, du Wichsfresser, du verdammte. Ja, der Bollwerk, das ist für am Anfang recht gut, ja. Nö, man muss einfach farmen. Du brauchst Pilze plus paar andere Dinger. So eine andere Pflanze, genau. Eben, Zornwurz ist der Pilz. Oh Mann. Doch, der tut nur drei Angriffe und 45% mindern. Aber eben, drei Angriffe gehen schnell. Ja, Volltreffer. So, gedownt. Scheiß Viech. Verrecke in Hölle. Teamrang C, dein Rang S+. Ja, genau so. Da. Nö, ich habe kein Chitin bekommen. Mann. Ich brauche nur noch Karabach Chitin, um endlich weitermachen. Okay. Weißt du, die anderen haben ja schon dünner Chitinflügel und die und so. Von der ist stärker. Warte, da steht: Stelle Skans Trotz her, stelle Shrikes Eifer her. Was ist das? Das sind Waffen. Und, nein, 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 stimmt gar nicht. Das sind Lampen. Sorry. Ach, ich muss beide Lampen machen, oder was? Ja. Oder eine Nein, von du musst beiden, habe eine ich von gemeint. beiden in dieser Mission, ja. Eine von beiden. Aber am besten ist sowieso, du machst alles. Du craftest jede Waffe, jede Rüstung, jede Laterne. Das bringt dir deine Levelpunkte. Und auch alles aufgraden mit der Zeit, oder? Weil nur so kriegst du die Meisterschaftsstufe von jeder Waffe hin. Wenn du sie nachher benutzt, noch dazu. Und sobald deine Waffe auf Stufe 25 ist, kannst du über Level 11 graden. Und weiter weiß ich auch nicht. Noch nicht. Jetzt müssen wir noch Skan, also Skan. Ja, der. Ja, jetzt muss ich nur mal hier auf die Quest, ne, einmal Skan umbringen und Skanlampe machen. Ja. Da alles fertig. Ja, gescannt und ich stelle das ganze Bots her. Jupp. The fuck? Ja, bei mir geht gerade was Komisches ab. Da taucht gerade so von einem unsichtbaren Spieler die ganze Zeit eine Flagge neben mir auf und ja, keine Ahnung, ist halt schräg. Toll. Tja, aber Smoker, if there's something strange in neighborhood, who you gonna call? Ghostbusters! Dip-dip-dip-dip, dip-dip-dip-dip-dip. Freedom Call! Ghostbusters! Busters! Ey Mann, das Lied, das die jetzt gerade hören, ich hab's auf dem Handy. Soll ich ja auch. Das heißt, 80s Rock, wo ist die? Gegen den ist Hammer gut. Da muss ich meine Hämmer noch ein bisschen aufpushen. Und ich nehme meine Axt. So. Nein, ist das jetzt ein Ordner? Yeah, da! Aber ich muss schließlich machen wegen dem Stream. Ja, nur 5 Sekunden. Andere Kopfhörer schnell. Das Lied muss ich volle Pulle geniessen. In a neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! Real. Was meinst du? So, ja. Hoppla, so, da. Hier oben. Jupp. Jo, ganz oben. Das Garten? Ist doch schön. Voll. Ich benutze auch gerade sein Schwert da. Ah nein, das ist nicht sein, nein. Das ist der Gask. Ja, nein. Eben, das ist sein Wirbelangriff. Da du Fotze, Mann! Was, du hast ihn während dem Wirbel? Ja, Mann! Okay, das wissen wir jetzt. Während dem Wirbel kann man ihn interrupten. Du musst es nur können. Ja, nein, so ein Stein. Nein, es war ein Stein. Weil sein Schwanz kann er nicht wegnehmen. Kann man Bam. ihn nur abschneiden. Penis. Wow, geil, mit Angriffsboost drehen. Aber ich schwöre, der Beste ist und bleibt einfach der schwellende Schwanzstachel. Nicht schwellende Afterklaue oder sowas. Ja, der Afterklaue ist natürlich auch geil, aber der schwellende Schwanzstachel ist noch besser. Mann. Wieso gibt das nicht mehr so wenig? Yeah. Er ist ja. Bam! Auf sein Hirn. Grazie. Hast du es im Hirn auch angemacht? Ja, Mann. Warum? Super Schwerthieb, voll mit drin, wie eine Axt. Bläh. Ich. Bam! Bam. Oh wow, 300. Oh, Nubik. Oh, deine Mutter. Oh, du Hurensohn, Mann. Paralysiert. Aua. Mhm. Ja. Siehst du ihn schon dort unten? Nö. Dann ist er vielleicht nicht runter. Ja, schau mal da oben. Oh nein, ist da unten. Ah ja. Andere unten. Der andere unten. Achso, da hockst. Friss. Kapusch. So, du Mobbing-Opfer, Mann. Aua. Won't you be free? So. Bam! 1260. Friss das. Bam. Down. Das Plus. Jo. Ja, du. Ja, Felsschuppe, das brauche ich schon. Steinfragment, gut. Oh, aber nur ein Braunschuppe, fickt euch. Oho, Affickerei, Affickerei. Nein, genau das, was man am meisten braucht, kriegt man am wenigsten. Was macht auch das für einen Sinn? So wie bei jedem Monster, egal was du musst craften, jede Rüstung, jede Waffe braucht irgendeinen Schwanz. Hörst du Musik so nicht, oder? Nö. Marc, was brauchst denn du jetzt noch? Yes, Gargen auf Stufe 7, Stufe 8. Brauchst du? Ja, das wird ein bisschen dauern, weil ich habe das erst gerade gestern erreicht habe. Ja. Aber mit Glück wirst du dreimal ein Behemoth beschädigen mit der Lanze in einem Match. Oder mehr. Oh, Meg wird da gekritscht. Okay. Bier. Alles klar. So, Schmocki Schmock, was ist für Zeit? Oh, sie ist Bankzeit. Bomb Time. Ja, ich muss bis Montag warten. Falls überhaupt. Oh shit. Ah, fuck, Bro. Ja, scheiße, ich hätte jetzt gerne etwas gegeben, aber jetzt habe ich halt auch nur noch hure wenig. Ah, schon easy, schon easy. Wäre ich letzte Woche ein bisschen arbeiten, hätte ich schon können fürs Wochenende. Ja, das ist so, das ist so. Ist, Und jetzt habe ich heute mit den 20 Stutz, die ich hatte, lieber Tabak gekauft, als, ja. Warum Ja, das Tabak finde ich kann aber eigentlich auch besser. Das mache ich auch so. Wenn ich nur noch entweder oder, dann hole ich mir lieber Ziege. Ja klar, weil ich rauche. Ja, voll. Ich brauche meine Ziggis, ob ich Joints habe oder nicht. Voll, das ist so. Und das ist einfach wichtiger, Mann. Voll. Genauso wie ey, der Kollege mal so, ja, ey, kannst du mir noch Cash auslehnen? Ich will eben nachher noch go ziehen gehen und dann könnte ich nichts mehr go fressen holen. Ja, Digga. Hey, nein. Entweder oder, Mann. Wenn du nichts mehr kannst go fressen holen, dann gehst du nicht go ziehen und gehst dir go fressen holen, Mann. Voll. Oh, ich bin mit dem Thema mit Geld auslehnen sowieso fertig, egal mit wem. Ja, Ausser eben der Schein ist der Einzige. na voll. Und falls eben mit dir halt, ja. Ja. Andere, nein, nicht. Gut, aber weißt du, zum Beispiel unserem gemeinsamen Kollegen da, wo ab und zu ein bisschen Geschäftli macht, schulde ich auch immer noch Geld. Und ich kann ihm auch müssen sagen, ich kann es dir noch nicht zurückgeben. Also, jetzt geht es einfach noch nicht. Ich kann es ihm dann erst zurückgeben, wenn ich wieder arbeite. Ja. Was musst du? Was musst du? Sorry. Taroksuppe, Ray-Feder, Merzaga-Chili, Karabang-Chili, Bonbon. Das muss ich alles sammeln. Und schließt 3 Patrouillenjagd nach den 3 Promos ab. Das muss ich einmal machen. Bei einer zwei, glaube ich, schon mal fertig. Ja, weil wir vorher schon zwei Patrouillen gemacht haben. Dann Jawohl. muss ich noch Danke. 10.000 Schaden mit ermächtigten Schüssen machen. Ja gut, aber das machst du ja nebenbei in den Missionen. Voll. Ich hatte so einen Haufen Quests, wo ich zur Verfügung hatte und jetzt mit der Zeit, ohne dass ich diesen nachgegangen bin, bleiben mir nur noch drei. Ja, Mann, same, zwei. Und das kommt alles von alleine. Meine Osttischerin ist sogar mir schon 150, weil ich nicht upgraden kann. Nice, nice. Ja, ich weiß. Nochmal halt ein paar junge Dinge. Junge Gnescher, oder was? Oh, das. Ja, das bringt dir nichts mehr. Ich will einen jungen Gnescher machen. Standard, ich brauche Das zwei Arbeitsteil. Schock. Genau, richtig. Ja. Gut, das ist natürlich auch. Brauche ich so komische Eisfedern, so ein, weil ich weiß nicht, das ist irgendwie so eine weiße Feder, drei Stück davon. Okay, wir machen den jungen Gnescher, aber ich will ihn alleine machen, okay? Ah nein, fuck, ich habe nicht auf Viereckli gedrückt. Fuck, alle nochmal. Ich gehe nochmal schnell raus und lade euch neue Gruppe ein, okay? Wieso Viereckli? Ah, dass keine Typen hat. Ja, voll. Ah nein, ihr müsst auch nochmal ins Hauptmenü gehen. Alle nochmal Hauptmenü, ne? Gruppe verlassen. Eigentlich müsste das gehen. Voll. Ah, so, geht auch, ja, voll easy. So einmal R3 und dann Dreieck mit Gruppe verlassen. Dann Weil ich ja, falsch einfach warten, gedrückt bis habe. sie wieder. Ich habe auf, dass wir zu viert sind, anstatt dass wir privat. Und ich will den jungen Gnescher alleine machen, deswegen. Aber ja gut, und dann schieße ich, machen wir ein paar neutral und dann schießt einfach chillig mit meiner Ding auf. Das ist am leichtesten. So, also. Dann machen wir da. Smoker ist schon in der Stadt. Gruppe einladen. Ja. Dann noch warten, bis Mark hier ist. Ist heute Samstag? Ja. Ich dachte, heute ist Nein. In der Stadt. So, Gruppe einladen. Gut, ihr sind beide eingeladen. Oh, ja. Ja, Mann. Wie oft muss ich die Einladung annehmen? Keine Ahnung. Jetzt bist du da. Ah. Es böget. Jetzt habe ich die dreimal angenommen, bis ich drin bin. So, junge Gnäscher, Gefahrenniveau 1, so süß. Oh, ich zerfick dich. Das ist der einzige da Level 1. Ja. Also wir müssen nur zuschauen, hä? Ja. Wir können aber nicht reinhauen. Ja, aber dann ist er innerhalb von Sekunden gewesen. Voll. Eben besonders wenn ich das Schwert von 480 nehme, oder? Voll. Ja, easy, komm, machen wir ihn einfach schnell. So, mal schauen, wie schnell wir ihn down haben. Ja, wie schnell hat es der Schein und Murat geschafft? Die hat das letzte Jahr auch gesagt. Keine Ahnung, Mann. Nicht einmal eine Minute oder so irgendwas. Also ich habe alleine, wo ich ihn alleine gemacht habe, glaube ich, irgendwie insgesamt 2 Minuten gebraucht, auch bis ich ihn gefunden habe, weißt Ja, klar, mit dem Finden noch, ja. du. Voll. Bum, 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 bum. Ah Mann, ich habe die CD schon lange nicht mehr gehört, hey. Bin jetzt nur wieder drauf gekommen, weil du vorher da Ghostbusters gesungen hast. Boah, 50 auf 50. Weißt du, bei mir Waffenstärke 500 von 50, Rüstungsstärke 500 von 50. Ja, bei mir ist jetzt da gestanden 420, aber noch plus der Elektro habe ich auch 500. So, Oh, also, Pilze. Pilze. Ich will töten, ich will töten, ich will töten, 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 töten. Eben, es kann ja sein, dass er den killen ist sogar. Pilze. Geil, Platz 5 sogar. Also nicht dort unten sehe Nö. ich nicht. Ich sehe keinen Heilbrunnen dort. Nö. Er müsste da hinten irgendwo sein. Da ist er. Wo? Okay. Da. Hä? Ah. Ja, das wirst du irgendwann merken, auf welcher Map wo diese Pilze und so sind. Dann musst du nicht mal suchen, du weißt gerade, wo sie sind. So, soll ich dich jetzt eben selber draufschlagen lassen? Oder? Ja, kannst schon auch mitmachen, wie du willst. Mobbe die Sau. Aber dann muss alles ab, der Schwanz. Das wäre noch cool. Das bringt dir halt einfach nicht viel, ja. Ja, ein paar Teile. Ja, aber der hat nicht die gleichen wie der andere. Also der Schwanz ist der gleich, das ist... Ja, es steht sogar dort, ist geschärfter Klatscher. Aber ein paar Teile hat er halt nicht. Also ja gut, das weiß ja. Heroische haben halt andere. Jetzt wird's durchsäbelt. Ah, jetzt Nein. einmal auf immer daneben hauen. Hast du uns nicht gefunden? Mobbing! Oh, das wird yeah. Bam! Such a shame. Aua. Hey Mann, ich treffe ihn gerade nicht. Was ist los? Bam! Yeah, Mann. Das Gewesen. war's. Oh, what? 4 Minuten. Ja gut, ist jetzt halt auf 3 skaliert gsi. Voll. Oh. Cool, Gnascherhauen, bleib Beinplatte, genau das Zeugs brauche ich. Geschärfter Ja was? Quatscher, Cool. Wutzahn, alles perfekt. Nice, nice. Das, was ich noch alles brauche von dir. Yeah. Geil, Alter. Wow. It's a shame. Okay, Ja, also aber als nächstes sollten wir Schockpatrouille machen. Ha? Jo. Bist du in der Stadt? Jo. Geil, ich habe wieder ein paar Ass-Chips bekommen. Arschchips? Voll. Aber für was kann man denn die brauchen eigentlich? Zum da, wenn die Transmogs da bei dem da, Transmogs, die Mods da bei dem machst, weißt Aha, du? Wenn da Zellen verschmelzt ist. aber wegen dem Beschleunigen meinst Mhm. du? Weil ich benutze bis jetzt null davon jedes Mal. Fuck, das Teil braucht immer noch. Ich habe das gestern da rein da. Ein Tag und 2 Stunden. Ja, schau mal, ob du es nicht kannst da verschnellern mit Ja, diesen eben, Chips. nein. Langt nicht. Ich kann keine Chips. Was? Aber die Für kann man nur was? bei dem brauchen. Ja, Okay. du musst nicht behalten. Ja, kann man denken, vielleicht kann man anderes Zeugs damit kaufen auch. Nein. Ah, ich kann schon wieder nicht auf privat. Oh, Terrorwaffe. Ups, bin ich da gerade falsch mit der. Jo. Ja, ich bin schon früher gewesen. Ist schon wieder der Nat York mit uns drinnen? Ist der nicht vorher schon mal gewesen, oder ist? Das ist anscheinend gerade der Einzige, der alleine unterwegs ist. Per Ja, Zufall hat gut. er auch noch gerade das gleiche gedruckt wie mir. Der stalkt uns, Mann. Ich schwöre, heftigst. So rechts ist er mal nicht. Gut ausgesehen. Ah, dort ist er schon. Gesehen ihn. Ui. Oder? Das ist er schon. Ja, doch. Eben. Komm her. Gemütlich dorthin spazieren. Jo, Mike, was läuft? Alles klar? Und siehst du diese Elektrokugel, wo der macht da? Die kannst du jederzeit mit einfach zurückschlagen. Ah, der geht da. Mike, Mike, ich will nicht jumpen. Aha, ich wurde verblitzt, Dings, darum. Ja, nicht da an. Du scheiß Töder. Ich bin schon wieder verblitzt, Dings. Achtung, Kugel. Alles gut. Mann, jetzt habe ich die zwei schönen Bäume kaputt gemacht. Nein. Bam, friss sie zurück, du. Ja, nein, und dann Ja, komm, lass ihn liegen, Alter. Ja, der hat noch genug Spritzen und das Viech rastet nicht aus, wenn der nicht die ganze Zeit liegen bleibt. Oh nö, nicht die Dinger. Ja, jetzt einfach liegen lassen. Butti, butti, butti. Haha, haha. Schön. Ich habe alle auf einen Schlag zurückgekickt. Ja, Mann. So geil. Geil. Ich liebe die wirklich, Mann. Baseball! Ja, Mann. Oh, Horn ab. Oh, Das erste. Ah nein, gerade beide aufs Mal. ja. Ja, eben, ich sag ja, die haust immer gerade beide ab. Nicht immer. Doch, Wenn der Kundschaft Bruder. ist, musst du beide einzeln. Aha, nein, ich meine bei dem. Aha, okay, ja. Ich brauch Schwanz. Ich brauch Schwanz, leider verdammt. Dann klops den Schwanz weg. Oh nö, schade. Jo. Ja, das ist auch nichts der Reflex, oder? Weil man sich heilen will und dann. Oh, was ist kaputt? Etwas ist kaputt. Noch nicht der Schwanz. Also scheißegal. Bran, da. Zurück zum Ich schwör, haben wir geil gemacht. Double Hole in One. Ja, nein, das ist beim Minigolf. Ich meine, Doppel Home Run. Genau. Was Hey, hast du jetzt schon gerade gesagt für den Minigolf? Hole in One. All in One. Oh, Hole in One. Ja. Du, ah, immer noch Blitzding. Ich bin da verblitzt, der ist scheiße, ich komm da nicht raus. Ah, gut. Abgehauen. Da schon? Ja, also Heide. Voll. Oh, Ah, der hat sich einfach- alles genommen. Wow. Hey Mann, du Hure Bastard. Okay, ja, du kommen zu mir, kommen zu mir. Ja, dort ist er schon. Ja, komm zu mir, komm dich go heilen, Smoker. Erst wenn du da bist. Moment, Moment, Marc, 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 komm her. Heilerin. Ja, Ah, geil. Soll der dort ein bisschen alleine machen. Ich bin auch gerade am Zuschauen, wie er sich down machen lässt. Hoppla, der ist scheiße. Egal, Ah, egal. Ja. Ja. Ich habe noch genug von diesen Dingen. Wie viel kann man von denen denn stets mitnehmen? Zwei. Obwohl man es hat. Ah, schade. Ich meine, ich habe noch genug von diesen Dingen gemacht. Nicht, ich habe noch genug dabei. Ja, ich finde, die brauchen damals gar nicht sehr viele Items, auch die Granaten. Oh nö, nicht die scheiß Blitzdinge. Voilà. So. Böses Hundi. Pfui. Aus. Nein, Bello, sowas tut man nicht. Jupp. Niemand belebt den Spaß. Niemand belebt ihn. Nicht beleben. Ich habe es bereits zweimal zu viel gemacht. Jupp. Schön. Ja, Schwanz. Schwanz ist ab. Und falls man mal, egal, falls du mal keine Kugel siehst, einfach mal über den Schwanz laufen, die ist amix versteckt. Komm. Nos problemos, señor. Jetzt brauche ich die Afterklauen noch. Ja, das sind einfach die Klauen, die an den Hinterpfoten sind, weißt Aber die sind schon kaputt hinter den Pfoten. Ah nein, nein, sorry, Entschuldigung. du? Die Klauen sind noch dran. Ja, hast Bei allen gesehen. vier Beinen ziemlich. La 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 la. La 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 la. Nicht beleben. Weil er ein Drecksack ist. Voll. Eigentlich gehört das Leben vom Heilbrunnen eher dem, wo am wenigsten Leben hat, besonders wenn das Viech abhaut. Dann muss man nicht immer alles klauen. Also du darfst alles klauen, aber der andere nicht. Ja, eben. Aber warte, geh mal ganz nach ans Viech. Ich mach Heilgranate. Bam. Hoffentlich kommst du jetzt. Ja, geht auf dich. Nö. Was, jetzt hat's der andere und du bekommen? Ja. Ja, dann halt nochmal. Ich habe Nein, noch schon nicht wieder bekommen. Okay. Nein, aber ich kann etwas anderes. Guck mal. Ich gehe jetzt zu dem hin. So, jetzt denkt er, ich will ihn heilen. Und jetzt, guck mal, guck mal. Ja gut, das sehe ich nicht. Ja, okay, jetzt ist er auf 100%, jetzt ist scheiße. Aber der hält nicht mehr lang. Nö. Der ist jede Sekunde down. Mhm. Oh, mein erstes Gratis-Leben ist erst jetzt gekommen. Haha. Ich habe nicht. Ah doch, zweimal geheilt habe ich. Ja, jetzt können wir dich leider nicht wiederbeleben. Ja. Don't you you? Geh down. Es ist so geil, wie wir beide nur auf ihn kommen zum Heilen. Der andere kann uns sowas von mal. Dein Rang S. Wolltest du mich Immerhin. Das brauche ich. Ja, Wolltuf und leitfähiges Geweih. Ja. Geil. Nice. Jo, deshalb habe ich's gemacht. Perfecto Mundo. Hey, du kennst den doch sicher auch noch, Guji, der Chin Chan. Ja. Perfecto Mundo. Der kleine Hure Dildo, Alter. Ja, Mann. 4-, 5-jähriger Furz, wo. Aber der geilste Spruch, Ja, den gehst er du je mal gebracht gucken, ne? hat. Mein 11. Finger möchte dich gern Und kennenlernen. übrigens, Vene, ich glaub, die Russen sind da. Guckst du mal in den Keller? Stumpfe Argsteine. Von welcher Stufe auf welche Stufe willst du dann machen? Ja, warte. Ja, was steht denn da neben deinem Kapitänsgriff? Plus 1, 2, 3, 4. Ach so, neutrale Kugel. Rechts. Alles klar. Es steht immer rechts, was du genau brauchst, ja. Aber ist cool, weil den Griff habe ich gerade gestern auf plus 10 getan. Apropos voll, das sollte ich auch mal noch schnell schauen. Ja, bei der Pistole benutze ich da oft den Schneedrift-Prisma, weil der macht einen Angriffsperk. Viermal. Okay. Ferner laufen auch Österreich Haare, Schuppen und ein schwellender Schwanzstachel. Ja. Er hat's gesagt. Ja, ich mach mal das Sturmlauf upgraden. 3 Tage Ja, da eben, das kann noch lange dauern. Ich habe noch nicht mal den Blitzlauf. Den Sturmlauf hab ich jetzt erst gerade auf plus 4 gemacht. Und Zwielichtlauf habe ich auch noch nicht. Das ist dann Dunkelheit. Das kommt bei dir später. Dunkelheit und Licht. Aber ich könnte auch falls Froststeine brauchen, falls ihr das auch könnt brauchen. Also ja, Frostkugel. Dann kann ich da meinen Schneedrift-Prisma endlich mal weitergraden. Da ich jetzt Boreus-Teile alle habe. Yeah. Okay, du brauchst Frost und er braucht was? Neutral, gell? Ja, machen wir erst seine, ist mir, ja. Ja, voll easy. Ich habe sowieso mal vor, den ganzen Tag ganz alleine zu zocken. Damit ich mein Zeug so ein bisschen graden und so, meine Quests machen, Na, damit ich dann voll. nicht mehr auf der Stufe bin wie ihr. Also wie du und Dragus. Ja gut, ich bin auch noch recht unter dem Dragus, gell? Ja, klar, aber ich habe schon so viele Teile zum Weitergraden. Auf plus 11 kann ich locker alles machen, wenn ich mal alles zuerst mal auf plus 6 bringe. Weil ich habe so viel von all diesen Teilen schon mit, da ich mit euch gekommen bin. Ja. Oder Valomir, Rüstung und Rülfstalker habe ich sofort auf plus 10, 9 können bringen. Von Anfang an. Meisterschaft. Sobald ich mal die Grundteile hatte, oder? Bei Oh, das ist Repetierpistolenmeisterschaft bin ich im Fall bei erst auf 13. Also noch nicht so hoch. Was? Ja. Aber du hast sie doch genauso oft benutzt wie ich. Ja, danke schon. Komisch. Weil ich bin jetzt schon mehr als 25. Mit Da, der fuck. Glefe auch. Und wie ich gerade heute auch gesehen habe mit dem Speer, bin ich auch schon auf 25, obwohl ich erst gerade Was? Level 300er habe, Mann. Ja, das Ding ist, ich habe gemerkt, man kommt mehr Meisterschaft über, wenn du ihm ein paar Teile gebrochen hast, einen Schwanz abgemacht hast, Volltreffer gemacht hast. Nein, aber das kann ja Und jetzt sonst- echt nicht sein, dass du auf denen allen schon 25 bist. Ja, ich wollte das eben jetzt gerade schauen, Meisterschaft, wo kann ich das genau sehen? Da. Wo Es gehe ich auf steht die dir. Waffen? Musst einfach nur runterscrollen. Nein, Pistole bin ich erst 12. Ja, eben. Aber ich bräuchte Level 25, damit ich ja den einen Dings auf plus 11 von plus 12 kann machen. Und ich kann den schon machen. Dann bin Nein, ich ja nein, schon nein, voll- brauchst nicht. Aha, ich habe vielleicht nicht Waffenmeisterschaft auf 25 gebraucht, sondern Behemoth. Also mein eigenes Level. Das ist das Slayer-Level. Behemoth-Meisterschaft siehst du, wenn du ganz oben bist. Also beim Scrollen. Boreus 15. Und Ja. dann einfach dort rechts oben im Ecke siehst du es. Steht Eben voll, ja. Behemoth-Meisterschaft, steht bei mir 19. Ja, dort bin ich 15. Okay. Ja, dort kann man all die Details sehen von allen. Oh, zwei Viecher habe ich noch nicht mal entdeckt. Ja, ich glaube ich auch nicht. Ah Okay. doch, ich habe jetzt alle. Also Schön. sie sind ganz rechts, aber der Valomir ist ganz rechts noch. Also Valomir, dann Stormclaw, Grave, Skarn, also nach hinten dann Shroud, Nein, dort habe ich Shrike. eben Stormclaw auch. Ist Rift. Scaror, Ah, dir Scar. fehlen noch Shroud und Resakiri. Voll, ah, okay. Ah, darum sind sie noch so unentdeckt. Ja, voll. Nein, eben, ich bin da mit der Doppelklinge Stufe 11, Pistole Stufe 12 und mit dem, ah nein, Schwert Stufe 9. Ja, ist jetzt da der Speer Stufe 6. Haben wir Stufe 6 und Axt Stufe 5. Okay. Aber eben, wenn ich da mit der Waffe nur auf Stufe 12 bin, wieso kann ich meine Waffe schon weiter graden? Da ist mal gestanden gewesen, Stufe 25 erforderlich für den Hochgeschwindigkeitskammer. Kammer. Hochgeschwindigkeitskammer. Wahrscheinlich einfach dein Slayer-Level gsi. Ja, wahrscheinlich. Aber ich habe noch das Gefühl gehabt, dass es eben gestanden ist, Waffenmeisterschaft 25 oder Behemoth. Aber jetzt kann ich es verbessern, ich brauche nur die blöden, unvergleichlicher Argsteine. Ja, brauche ich auch noch. Also gut, 10 habe ich jetzt bekommen, aber ich brauche 20. Ja, genau so. Ich habe noch 0. Oh, you're in the army now. Ah, ja, voll, das ist ein geiles Lied, das lasse ich jetzt auch. Welche Zeit ist eigentlich? Ah, Mann, ich Oh, hab muss mich die nachher ganze dann bald mal Tickets sowas von bereit machen. vergessen. Ah nein, gescheiter da über. So. Hoi Bow Wow. Uff. Oh was, ich kann ihn streicheln, so geil. Hey, musst auch mal zum Hund an, wo dort neben dem Ja, Digga, Waffenschmied ist. ich weiß, ich kenn's. Und das So ist geil. kein Hund, das ist mein Frettchen. Ah, das ist dein Frettchen. Das ist mein Okay. Frettchen, du hast es gefunden. Sieht aber ein feuchter Dreck aus wie das Frettchen. Aber das ist mein Frettchen. Jo, Swags, was geht, was geht? Grüße an alle. Ja, danke schön. Wir grüßen alle zurück. So wie du das gerade gesagt hast, hat's tönt wie Grüße an alle. Is tonight. Grüße an alle. Hi Swags. So, geht's weiter? Oder? Ja, ich würde sagen, wir rühren ihn so schnell raus und machen eine Patrouille ohne ihn. Aha. Ja. Er ist doch sicher froh, wenn er das Zeugs kann farmen kann, wenn man das schafft. Jetzt habe ich ihn schon rausgekickt. Wow, Seraphin. Ja, probieren wir Heroisch Plus. Ich bin noch nicht mit 500er Sachen. Glaub mir, es macht Spaß, auch wenn wir verrecken. Scheißegal, verlieren wir halt. Wir haben schon bei einer normal heroisch Mühe. Ja, eben, ist doch lustig. Heide, komm, gehen wir go sterben, Bro. Ich will nicht sterben. Wir gehen go sterben. Aber dort ist das Leben genommen. Wir gehen go sterben. Wir gehen go sterben. Nein, ich will nicht sterben. Doch, wir gehen go sterben. Wie kann ich das machen? Nö! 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 Nö, will nicht sterben. Doch. Nö! Hier Dann bin halt. ich, hier Gehen wir bleibe ich, sterben. das tun wir. Gehen wir da sterben! Oh yeah, Hey, das ist Mann! grad so Woo! wenn du so am Boden bist da. Schau, irgendwann wäre ich näher gekommen. Gehen wir sterben. Und irgendwann hätte ich gesagt, los, Schweinschwanz. Nein, ich bin immer näher gekommen, wo du da im Zen-Modus bist. Warte, ich steh mal hinter dich an und mach das. So. Nö, ich will nicht. Scheiße, scheiße, ich bin zu spät, zu früh gewesen. Nein, nein, du verrutscht, nein. Ja, ich hab dich noch verwünscht, ich hab dich noch ein bisschen penetriert. Aber nur ganz leicht anpenetriert. Was geht so bei euch? Ja, nicht viel, nicht viel. Da Dauntless und bei dir? Ich weiß, was ich nehme. Pistol. Da habe ich gerade meine Lichtwaffe dran, genau. Mache ich wenigstens 443 plus 80. Dann müsste das etwa gehen mit den 550 so. Bin ich halt auf 4,3, 420, aber egal. 520 mit Schaden. Nein, warte! Ich brauche die Schattenrüstung. Weil mit Ja, Licht bin sonst ich bist du ein bisschen gefickt. So, be ready. Yeah, Stalker. Aber ich habe das gerade im letzten Moment gesehen. Fuck, falsche Rüstung. Hättest du okay gekriegt, wenn es vorbei gewesen. Dann wäre ich You wirklich spin gekommen, nur me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. Ah, das muss ich auch wieder mal reinziehen. Da. Ja, Mann. Aber wie heißt der wieder der? Dead or Alive. Heißt Band. Was? Ja. Nein, das Lied singt eigentlich der andere. Komm mir jetzt nicht mit Florida. Ah, genau, den habe ich gemeint, Flo Rida. Ich rede vom Original, schäm dich. Aber was? Nicht Flo Rida das Original? Nein, sicher nicht. Das Original ist aus den 80er Jahren. Wow, okay. Wieso ist das nicht in meiner 80er CD drin? Das so geil das Lied ist. Sauhund. Und ich habe es ja gut gemacht, da Waffen zu nehmen, hey, mit dem fliegenden Ficker. Nein! Alles abgebrochen, Bro. Alles abgebrochen.